Was hat man denn nicht alles schon besungen? Am meisten wohl die Liebe und den Lenz. Doch einem ist noch nie ein Lied erklungen. Daraus zieht jetzt die Konsequenz. Ihr werdet sagen, ich sei nicht poetisch. Und ob zu sowas auch die Muse küsst. Und meine Sehnsucht sei fast unästhetisch. Denn meines Lebens von ein Traum, das ist. Ah, Mischbes, so Käse schmoren, ist das schönste Wetter und Brät. Er kitzelt, so beim Oberfohren. Das ist doch die einzige übelgebliebene letzte Wiener Freitag. Ach, mir fehlen die Worte. Es ist die beste Medizin. Bald trinken oder zwitschgendel oder gar ein Sachertorten. Das gibt heute noch ein Wien. Ich habe jetzt schon mal ein Wiese. Mach da vier fuhr 4. Bis zum nächsten Mal. Ich